Okay. Du solltest endlich eine Frau finden, die so armselig ist. Wie du. Du, Quill, bist mein Freund. Danke. Dieser dumme Baum ist mein Freund. Und auch diese grüne Hure, sie ist... Oh, jetzt hör aber auf! Ich bin scheußlich? Dein Anblick ist äußerst grauenvoll, ja. Aber das ist doch gut. Ist man hässlich und wird geliebt, weiß man, dass die Liebe echt ist. Du bist nicht hässlich. Aber sieh sie dir doch mal an. Was ist denn mit dir los? Ich steh mir vor, wir vereinen uns körperlich. Rex, das ist nicht... Auf die Weise mag ich dich gar nicht. Ich mag ja noch nicht mal deine Spezies besonders. Hey, kein Grund persönlich zu werden.